Das Holz, das muss auch immer schön, auch wenn es neu ist, einmal angeschliffen werden. Es entsteht sozusagen eine kleine Patina, die dann eben dafür sorgt, dass das Holz die Farbe nicht richtig annehmen kann und keine vernünftige Haftung zustande kommt. Deswegen grundsätzlich rohes Holz, auch wenn es fabrikneu ist, einmal schön überschleifen hier. Und was auch ganz wichtig ist, die Kanten immer anfasen, ne? Dass die Farbe sich da auch schön rumlegen kann und auch eine bessere Haftung und besseren Schutz gibt. Das ist immer ganz wichtig.